Grüß euch, ich bin der Florian. Heute zeige ich euch im Fusion 360, wie man CNC-Inlays macht. Das Ganze ist einfacher, als was man meint. Man muss nur ein paar gewisse Dinge beachten. Was braucht man, damit man CNC-Inlays machen kann? Einmal natürlich verschiedene Fräser. Ich habe einen 15,6 Grad Gravierstichel, einen 4 mm Zweischneider und einen 6 mm Downcut. Das sind die Fräse, die ich jetzt für dieses Projekt verwendet habe. Wir starten jetzt direkt mit der Theorie, wie das Ganze aufgebaut ist. Ich habe da eine kleine Skizze vorbereitet in Fusion und da zeige ich euch jetzt mal einmal die Tasche, die wir ausnehmen müssen, und einmal das Inlay. Also jetzt sind wir auch schon in Fusion. Ich habe jetzt hier eine Skizze vorbereitet für euch, in der wir uns jetzt einmal die Tasche ansehen mit den Messwerten und einmal das Inlay mit den Werten in Millimeter. Wir starten jetzt also mit der Tasche. Hier haben wir einmal die Tasche. Ich möchte das Ganze 8 mm tief haben und ich möchte hier eine Schräge von 7,8 Grad haben, weil ich halt einen Fräser verwende mit 15,6 Grad. Ja, wenn ihr jetzt natürlich einen anderen Fräser verwendet, einen 60 Grad Fräser, einen 30, 20 und so weiter, einfach die Hälfte davon, möchtet ihr also hier eine Schräge haben. Und in der Theorie sieht es dann so aus, dass ich eben 8 mm Tiefe habe, 7,8 Grad, und das Ganze verursacht mir also hier einen Versatz von 1,096, also 1,1 mm. Ich blende uns hier jetzt einmal kurz mit den Graphing-Bit. So sieht also mein Gravierstichel aus und so soll er hier entlang fräsen. Durch das, dass der eine 0,25 mm Kugelkopfspitze hat, habe ich hier eben auch eine kleine Rundung theoretisch, die kann man aber vernachlässigen, und ich habe hier den Mittelpunkt des Fräsers. Wenn man sich das jetzt nochmal in der Skizze ansieht, wir haben hier den Mittelpunkt des Fräsers, das heißt, ich habe einen Frässpitzenversatz im Endeffekt von 0,218 mm und habe den ganzen Versatz von meiner Kontur oben unten um 1,1 mm. Das ist deswegen wichtig, dieser Frässpitzenversatz, damit wir dann später die Tasche mit unserem Zweischneider, der ja gerade ist, ausnehmen können. Wenn wir beim Zweischneider diesen Versatz hier von mindestens 1,1 bis, ich würde empfehlen, maximal 1,3 mm nicht eingeben, dann würde der Fräser hier einfach gerade runterfräsen und unsere ganze Schräge ist wieder weg. Wie sieht es beim Inlay aus? Da ist es ganz ähnlich, und zwar blende ich uns jetzt hier mal das Schneidbrett aus und das Inlay ein. Unseren Graphing-Bit brauchen wir jetzt auch nicht und wir sehen uns hier im Prinzip eigentlich nur mehr die Skizze an. Das heißt, hier haben wir die 8 mm Tiefe. Ich möchte 1 mm Platz haben für meinen Kleber, für meinen Leim, und dann möchte ich eine Auflagefläche von meinem Inlay in meiner Tasche vom Schneidbrett von 7 mm haben. Damit ich das erreiche, muss ich dann später meinen Konturversatz von 7 mm eingeben in der Kam, und damit ich hier noch 2 mm Spiel habe zum Einpressen dieses Inlays, brauche ich also eine Endtiefe von 9 mm. Die Werte sind sehr wichtig dann später für die Taschen und eben für die Gravur des Inlays. Wir haben dann hier oben noch die 0,274 mm Versatz, das ist jetzt hier auch noch wichtig. Das heißt, das ist unsere Kontur, 2 mm tiefer ist also unser Gravierstichel, also um knappe, also um 0,27 mm von der Kontur abweichend rausgewandert. Das ist dann wieder wichtig für die Tasche, wie viel wir hier abnehmen können mit unserem Zweischneider, damit er hier nicht gerade runterschneidet, sondern damit er eben hier abschneidet. So sieht das Ganze mal in der Theorie aus. Wo muss ich jetzt diese Werte verwenden und wie kann ich die Kam dazu machen? Das sehen wir uns jetzt an. Ich habe hier dieses Projekt vorbereitet, einfach nur eine Apfelskizze in mein Schneidbrett, und
Anhand dieses Beispiels schauen wir uns das jetzt einmal an. Der erste Teil ist relativ simpel, das heißt, ich habe hier mein Brett. Ich mache also ein Setup für mein erstes Objekt, für mein Brett. Ich blende mir das Inlay jetzt hier mal aus. Diese Spur. Genau, ich habe jetzt zum Beispiel mein Brett, mein Setup dazu. Ich habe den Ursprung in die Mitte gesetzt, da messe ich also meinen Fräser ein und dann das erste, was ich mache, ist eine Gravur. Bei der Gravur, ganz simpel, habe also hier meinen Carving Bit ausgewählt, 15,6 Grad Bit mit 6 mm Schaftstärke. Habe hier unten meine Schnittdaten, sind halt die Daten, die ich in meiner CNC-Fräse jetzt verwendet habe. Das muss jeder wissen, wie er hier mit seiner CNC arbeiten kann. Als Geometrie habe ich ausgewählt diese zwei Ketten, einmal den Apfel, einmal das Blatt. Und bei den anderen Sachen habe ich jetzt eben hier noch eingestellt meine Höhe von minus 8 mm, damit ich eben auf die vorhin erwähnten minus 8 mm runterkomme, weil ich ja die Tasche selbst gar nicht gezeichnet habe in meiner Konstruktion. Das heißt, Modell Oberkante, das heißt also die Fläche, wo jetzt auch der Apfel skizziert ist, minus 8 mm runter, das ist meine Endhöhe für meinen Gravierstichel. Bei den Durchgängen, das habe ich alles so gelassen, wie es war, und auch die An- und Wegfahrbewegungen sind alle Standard. So sieht es mal mit dem Gravieren aus, das ist mal der erste Part, und dann ist es noch, dass wir die Tasche innen ausnehmen. Was ist hier zu beachten? Ich habe hier einen 4 mm Zweischneider verwendet, Schnittdaten natürlich wieder jeder für sich. Wieder die Taschen ausgewählt, den Apfel und das Blatt. Und jetzt auch nochmal die Endhöhe auf minus 8 mm runtergesetzt. Ob ich jetzt die ausgewählte Kontur, also diesen Apfel habe, oder Modell Oberkante, das ist in meinem Fall dasselbe, minus 8 mm. Dann, hier ist es jetzt entscheidend, dass wir ein radiales Rohteilaufmaß verwenden müssen. Das ist der Versatz, den das Programm oder den der Fräser stehen lassen soll, damit er uns die Schräge nicht wegfräst. Und wie wir vorhin gesagt haben, soll man das mindestens, in meinem Fall bei einem 15,6 Grad Gravierstichel, soll das also mindestens 1,1 bis maximal oder ungefähr bis 1,3 mm sein. Da hat man einen kleinen Spielraum, weil der Fräser selbst ja auch nicht 0 mm Spitze hat. Wie groß dieses Aufmaß ist, muss also jeder selber entscheiden, oder es ist abhängig von den Graden des Gravierstichels, der eingesetzt wird. Wenn ich natürlich hier mit 20 Grad Gravierstichel arbeite, habe ich hier ein anderes Aufmaß. Also das muss man sich entweder selber ausrechnen mit dem Tangens, oder man macht sich hier so eine Skizze, wie es ich gemacht habe in Fusion, und lässt von Fusion die ungefähren Werte berechnen. Und das ist auch schon für das Schneidbrett. Und da schauen wir uns jetzt ganz kurz mal die Simulation an von diesen zwei. Wir haben ja einmal natürlich unseren Gravierfräser, der hier rumfährt. Und jetzt ist es eigentlich die entscheidendere Operation, und zwar das Ausnehmen mit dem Zweischneider. Und warum ist das jetzt so entscheidend? Das sehen wir jetzt gleich hier, wenn er hier kommt zum Versatz, den er eben berücksichtigen soll. Absolut verpasst. So, jetzt kommt er hier rum und jetzt sehen wir hier den Versatz. Das heißt, wir haben jetzt hier die 1,1 mm eingestellt, und daher fräst er uns eben nicht hier an der Kontur entlang, sondern die Außenkanten des Fräsers wandert um 1,1 mm innerhalb der Kontur, somit bleibt die Schräge stehen, und hier sieht man das ist halt wirklich haarscharf 1,1. Wie gesagt, wir hätten hier 1,1 bis 1,3, das wäre dann diese Kante, Platz. Ja, wie gesagt, das muss dann jeder für sich entscheiden, bei mir hat das gut funktioniert. Genau, so fräst man also jetzt einmal das Schneidbrett selbst, und jetzt kommt der etwas kniffligere Part, und zwar der Inlay-Teil.
Und damit wir das jetzt nochmal veranschaulichen, wir haben hier das Brett, hier das Inlay und in der Mitte drinnen, hier mittig, ist unsere Skizze. Jetzt ist die Skizze natürlich die Oberkante vom Schneidbrett. Das kann aber nicht gleichzeitig die Oberkante vom Inlay sein, weil sonst kann ich es ja nicht mehr reinpressen. Deswegen haben wir hier die minus 7 mm Versatz. Das heißt, die Kontur wandert im Prinzip 7 mm hier nach oben und wir haben hier die Kontur. Das stelle ich eben jetzt ein. Einmal hat man das Inlay Setup, ein eigenes Setup habe ich da gemacht, weil ich eben ein eigenes Objekt auch habe, und dieses Inlay liegt am Kopf, weil wir wollen das Ganze spiegelverkehrt haben. Das heißt, die normale Modellausrichtung vom Setup wäre so, X und Y in diese Richtung auf irgendeinen Punkt. Wir wollen aber genau andersherum, damit wir das Ganze spiegelverkehrt bekommen. Das heißt, ich wähle hier in der Ausrichtung X- und Y-Achse aus und wähle so, dass eben X in die andere Richtung zeigt und Y kann dann gleich bleiben. Und Z geht eben auch in die andere Richtung. Das heißt, das wäre jetzt so, als würde der Fräser von der Unterseite drauf schauen und eben von dieser Seite fräsen. Und so betrachten wir das Ganze jetzt auch. Und das ist ein kniffliger Punkt, also hier diese Achsen richtig einzustellen, und dann geht es auch schon wieder los mit den, Operationen. Und zwar starte ich jetzt hier zuerst mit dem Zweischneider die Außentasche einmal zu machen. Zweischneider ausgewählt, Schnittdaten wie besprochen, und hier die Geometrie ist jetzt entscheidend. Ich will, dass der Apfel stehen bleibt, das heißt, ich wähle den Apfel aus, das Blatt aus und meine Außenkontur von meinem Objekt, und dann fräst man nur den blauen Teil weg. Und meine Endhöhe, haben wir ja vorhin gesagt, ich möchte gern 9 mm runter, und deshalb habe ich hier diese 9 mm. Die Rohteiloberkante können wir auf 0 lassen. Wichtig ist einfach diese 9 mm Tiefe, und entscheidend bei der Tasche ist hier wieder das radiale Rohteilaufmaß. Wie komme ich zu diesen 39,5? Das sind eben, wie wir vorhin gesehen haben im Inlay, hier oben diese 27,5 plus die Hälfte meines Kugelkopffräsers, also 25 mm, die Hälfte davon 12,5, kommen wir eben zu diesen, zu diesen 39,5 mm Versatz, und dann bleibt uns die Schräge wieder stehen und unser Gravierstichel kann dann den Rest bearbeiten. Genau, so fräst er jetzt rundum. Hier sieht man es nochmal schön, diese 0,935 mm, die er stehen lässt, und die bearbeiten wir jetzt im nächsten Schritt mit unserem Gravierstichel. Da sieht man es, und schon ist es. Mit dem Gravierstichel natürlich derselbe wie vorhin, diese 15,6 Grad. Die Geometrie wählen wir ebenfalls wieder den Apfel und das Blatt und die Außenkontur vom Objekt. Und jetzt kommen wir zu den Höhen. Wir haben ja vorhin gesagt, die obere Höhe, also unsere Kontur vom Apfel, soll ja minus 7 mm haben, sodass ich, wenn ich 7 mm reinfräse, dann genau dieselbe Außenkontur habe wie auf der obersten Schicht im Schneidbrett. Deswegen wandern wir hier bei der oberen Höhe minus 7 mm runter, und die Endhöhe haben wir auf minus 9 mm festgelegt, damit wir noch diese 2 mm Spiel haben, damit wir das Ganze dann einpressen und verleimen können. Bei dem Rest gibt es ja auch nichts mehr zu beachten, bei den Durchgängen alles Standard gelassen und einfach mal OK gesagt. Und hier, wenn wir sich das jetzt wieder in der Simulation ansehen, macht hier zweimal diese Durchgänge, fräst uns alles raus, und dann sehen wir hier, jetzt sieht man es von dieser Seite eben auch schon ganz gut.
Ne, die Fräsespitze fährt hier jetzt genau unten so entlang, dass eben genau das noch wegkommt. Hier sieht man es ganz gut, wenn wir von dieser Seite hier schauen. Und zwar, jetzt ist es so, diese Kontur sollte 7 mm nach unten wandern und dann haben wir hier den Punkt und die restlichen 2 mm sind noch der Überstand. So lässt man das einmal durchlaufen und dann hat man schon sein Inlay. Man verklebt die beide, lasst sie über Nacht trocknen oder was auch immer ihr halt für einen Leim verwenden könnt. Und dann ist nur noch eine Sache entscheidend, und zwar das Planen. Das heißt, ich habe jetzt beide mein Schneidbrett und mein Inlay gemacht und verleimt und jetzt klebt sozusagen dieser Teil in meinem anderen Brett drin. Damit jetzt das restliche Material, das hier unten noch übersteht, auch wegkommt, muss ich noch eine Planoperation machen. Und das Ganze habe ich gemacht mit einem Downcut, mit einem 6 mm Downcut Fräser. Der hat einfach den Vorteil, dass er seine Späne nach unten wegdrückt und nicht versucht rauszuziehen. Wenn er es rauszieht, könnte es eventuell sein, dass er auch unser Inlay mit rauszieht oder Teile davon. Deswegen nimmt man hier einen Downcut Fräser, damit diese Späne nach unten weggedrückt werden und eben keine Schäden am Inlay selbst entstehen. Ja, ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen und habe euch hier einiges zeigen können. Es ist also ziemlich simpel, das Ganze in Fusion 360 abzubilden. Ja, wenn noch Fragen sind, einfach im Kommentar unten Fragen stellen und ich versuche die dann ehest zu beantworten. Vielen Dank und viel Spaß beim Fräsen.